gratuliert natürlich auch ganz herzlich zum Jubiläum der Männergesangsverbändnis Spröthau. Und wir haben etwas Geistliches mitgebracht zu trinken. Ich denke, das wird ganz gut passen. Und wir wollen einen bunten Strauß unterhaltsamer Lieder machen, mehr so ein bisschen in die Schlager- und Brötig-Ecke tendierend, wofür wir auch bekannt sind. Wir sind da so ein bisschen hemdsärmlich dahergekommen. Und das geht zunächst los mit einem Lied von Hannes Wader, dem alten deutschen Liedermacher Haudegen, der jetzt auch 76 ist. Ab 1972 hat er jedes seiner Konzerte, mit zwei Ausnahmen, mit diesem Lied begonnen, heute hier, morgen dort. Die Single ist trotzdem in den Charts gekommen und kurz danach ist schon die erste Million verkauft gewesen. Wer weiß das, wie es heißt? Heimweh. Brennend heißer Wüstenseid. So. Thank you.
vielen Dank. Das nächste Lied, das ist von einer israelischen Band, Milk & Honey, und ist 1979 mit einem deutschen Text Eurovisionsgewinner geworden. So, Melodie von Oschwald und es war mit einem deutschen Text von der Schlagertexterin Fini Busch. Das Lied, das ist nicht direkt ein kirchliches Lied, das transportiert ganz allgemein Freude und Dankbarkeit über die Schöpfung, also unsere Welt. Geben Sie sich einfach dem zwingenden Rhythmus hin. Halleluja, sing ein Lied. Thank you.
Die deutsche Filmpremiere von La Paloma fand 1934 in einem Lichtspiel statt. Das hieß ein Lied der Kameradschaft. Richtig bekannt wurde es 1944 in Deutschland durch Hans Albers, natürlich. Unzählige Male gecovert, in Englisch auch zum Beispiel von Elvis Presley gesungen. Die Fernsehzuschauer wählten 2003 Freddie Quinns Version von La Paloma zum Jahrhunderthit der Deutschen. Ein Chor aus 83.500 Laiensängern im Hamburger Hafen brachte den Schlager ins Guinness Buch der Rekorde. Ja, da war es richtig voll. La Paloma. Thank you.
Das sollte es werden. Okay.